Eine Erklärung schwierig zu finden. Es war einfach schlecht gewesen. Und dann hat es halt einfach geklopft. Hätte auch noch können, kurz vor der Pause klopfen. Es hätte jeden Moment können klopfen. Heute ist es einfach durch und durch kein guter Match gewesen. Ja, Zufall. Wir sind nicht ready gewesen und Luzern hat uns überrannt heute. Und darum ist das Resultat so, wie es ist. Nein, eine Erklärung. Klar, eben, es gibt schlechte Tage. Und heute ist es ein sehr schlechter Tag für uns. Und ich denke, es war ein guter Tag für Luzern. Die haben das gut gemacht und ja, sie haben natürlich Räume vorgefunden, die so normalerweise nicht dürfen sein. Wir sind nicht richtig in Zweikämpfe gekommen. Und wenn wir mal in Zweikämpfe gekommen sind, haben wir sie meistens verloren. Und schlussendlich, ja, entscheidet das über Niederlage oder Sieg. So hoch verlieren ist schlichtweg scheiße. Ob wir jetzt Meister sind oder nicht. Es tut mir leid, dass das genau so gelaufen ist für sie. Aber man sagt ja, aus Niederlagen lernt man am meisten. Und wir müssen weitermachen. Wir verlieren als Mannschaft, wir gewinnen als Mannschaft. Und ja, klar, eben, die Älteren, die haben ein bisschen mehr Erfahrung, die wissen vielleicht, wie damit umgehen. Aber auch die Jungen werden das wegstecken. Und es ist sicher nicht das letzte Mal, wo wir die auf dem Platz gesehen haben. Und irgendwie, ja, sind wir heute nicht ganz parat gewesen und dann nicht das können auf den Platz bringen, was wir uns vorgenommen haben. Ja, wenn du schon Meister bist, ist das nicht einfach, aber das darf keine Entschuldigung sein. Es ist ja, fast schon eine Blamage gewesen heute, was wir geleistet haben. Aber es geht weiter. Wie gesagt, wir sind Meister und es darf uns aber so in dieser Art nicht passieren. Gut gemacht, wie schon der Eray schon wie im letzten Spiel eigentlich abgeklärt. Ja, es ist nicht ganz einfach gewesen in diesem Spiel. Luzern macht immer ein sehr hohes Pressing und dann hast du keine Zeit mehr und es geht vielleicht ein bisschen schneller als auf anderen Stufen, aber sie haben das sehr gut gemacht, sind in ein gutes Spiel reingekommen und ich glaube, wir werden noch viel Freude an denen.